Wir schauen uns heute Nomen mit chen und lein am Ende an. Diese beiden Silben chen und lein, wenn man die an ein Nomen dranhängt, verkleinern die das Nomen. Der Vokal A wird zu Ä. Der Vokal O wird zu Ö. Der Vokal U wird zu Ü. Die Katze, das Kätzchen. Der Hase, das Häschen. Der Frosch, das Fröschchen. Die Sonne, das Söhnchen. Der Korb, das Körbchen. Der Kuchen, das Küchlein. Der Fuchs, das Füchschen. Es geht natürlich auch das Füchslein. Worte mit Ä, E, I und so weiter bleiben gleich. Bär, Bärchen. Reh, Rehlein. Tee, Teechen. Pilz, Pilzchen.